Der braucht man nicht manipulieren. Ich glaube, das ist ja auch gesichert, das Feld, mit Securities und so, wie ich gehört habe. Deswegen geht das nicht. Mal gucken, ob er da Vollgas gibt oder nicht. Er muss ja eigentlich Vollgas geben, aber ich werde halt immer noch eine Schippe draufpacken. Versuchen halt dann ja, so viel Geld wie möglich einzuspringen. Das Einzige, was schwierig sein würde, ist halt mit der Kettensäge. Aber halt dann das andere mit dem Seitenschneider und mit dem Traktor könnte ich halt, glaube ich, schneller sein und der Sensor halt mehr Fläche abziehen.